Bella Strandboot. Es war ein heißer Tag am Kühlmarschenstrand. Eine junge Hündin namens Bella tollte im Sand. Wellen rauschten und Möwen kreisten über dem Meer. Bella baute eine Burg. Sie schaufelte sorgsam und legte Muscheln als Dekor. Ihr Sandgebilde war fast fertig und wunderschön. Da kam ein Ball geflogen. Er rammte die Burg und zerstörte sie ganz. Bellas Herz pochte vor Wut und ihre Augen funkelten. Sie wollte bellen und knurren, doch dann hielt sie inne. Bella schaute zum Wasser und atmete tief die salzige Luft ein. Die Wellen kamen und gingen. Bella beobachtete, wie der Sand ihre Wut wegspülte. Ihr Zorn verflog mit jedem Wellenschlag. Langsam ging Bella zurück zur Ruine ihrer Burg. Sie sammelte die Muscheln, die verstreut lagen, mit sanfter Pfote auf. Bella begann, eine neue Burg zu bauen, diesmal weiter weg vom Ballspiel. Ihre neue Kreation wurde größer und standhafter. Eine andere Hündin kam angetrabt. »Ich heiße Luna«, sagte sie freudig. »Tut mir leid, das war mein Ball.« Bella war überrascht, aber nicht mehr wütend. Sie wedelte. »Ich bin Bella. Möchtest du mir helfen zu bauen?« Zusammen arbeiteten Bella und Luna im warmen Sand. Sie lachten und scherzten, während ihr Schloss in den Himmel wuchs. Am Abend stand ein prächtiges Schloss. Bella und Luna setzten sich davor. Sie schauten den Sonnenuntergang an und waren glücklich.